Die Arbeiten in unseren Videos werden durch einen Fachmann ausgeführt. Alle Erklärungen sowie Durchführungen sind lediglich eine Empfehlung der Anbieter. In diesem Video möchten wir Ihnen zeigen, wie Sie das Parametermenü aufrufen und die maximale Temperaturgrenze einstellen kann. Als erstes rufen wir das Parametermenü mit den hier gezeigten Tastenkombinationen auf. Hier den Passwort ist -19. Nachdem das SP-Symbol angezeigt wird, können wir mit der oberen Pfeiltaste zum gewünschten Parameter navigieren. Wir können den Wert für die minimale Temperaturgrenze auf R1 und für die maximale Temperaturgrenze auf R2 einstellen. Und schließlich können wir mit der Ein-Aus-Taste zum Hauptmenü zurückkehren.